Nach außergewöhnlich starken Regenfällen im Süden Brasiliens kämpfen die Menschen weiter gegen die Wassermassen. Im Bundesstaat Rio Grande do Sul stehen ganze Landstriche unter Wasser. Straßen und Häuser wurden überschwemmt. Hallo, meine lieben Zuschauer. Willkommen bei Onkel Wuschel. Und diesmal fällt es mir ein wenig schwer. In Deutschland kaum beachtet. Rio Grande do Sul und die Katastrophe. Und das, was ihr in den Videoaufnahmen seht, passt zunächst ja eigentlich überhaupt nicht zu dem Thema. Ich war in Rio Grande do Sul. Ich war in Santa Cruz do Sul und habe dort herrliche 4 Wochen verbracht. So, ich bin jetzt auf dem Rückweg und fahre durch das berühmte Tabaktor. Da BAT ist wahrscheinlich jedem Raucher ein Begriff. Santa Cruz und Veracruz sind nun mal das Zentrum der Tabakindustrie. Und die Deutschen vom Oktoberfest sagen uns Goodbye. Ich muss jetzt zum Flughafen nach Porto Alegre. Ja, und ihr wisst, kein Stream ohne Baustelle. Tunnelfahrt haben wir nicht, aber die Baustelle haben wir. Und diese Baustelle, die wird uns noch beschäftigen. Die hat nämlich einen Hintergrund, der eigentlich sowas von schlimm ist. Und ich habe das große Glück, dass mein Gastgeber dort in Brasilien, bei dem ich gewohnt habe, ein ganz lieber Mensch, den ihr mittlerweile schon kennengelernt habt, den Elias, dazu auch etwas zu sagen hat. Jetzt zeige ich euch aber eher die Normalität. Ja, auch in Brasilien gibt es Mautstationen. Wir haben nicht das Autobahnsystem, das wir haben, aber einige Streckenabschnitte sind mautpflichtig. Und hier fahren wir, für euch ein wohlbekanntes Bild, wenn ihr schon lange bei mir dabei seid, durch eine solche Mautstation. Alles normaler Alltag, alles normal. Und in 2026 war auch alles normal. Ich habe dort in Brasilien eine wunderschöne Zeit durchlebt. 10.000 Kilometer von zu Hause weg? Ja, aber es war einfach nur schön. Vor allem immer wieder diese Vegetation, die mich so begeistert hat. Es ist subtropisch dort. Vom Wetter her könnte man es eigentlich eher mit Südspanien oder Sizilien oder vielleicht auch Athen vergleichen. Es gibt dort keinen wirklichen Winter. So, aber die Baustellen, die haben einen ganz bestimmten Grund. Die sind nicht einfach jetzt willkürlich da. Schaut euch das einfach mal an. Es ist in den deutschen Medien fast totgeschwiegen worden. Man hat sich nur um die Kulturgüter gekümmert. Aber hört euch jetzt einfach mal an, was Elias dazu zu sagen hat. Wir befinden uns an einem Abschnitt unserer Straße, wo immer noch am Baustellen ist. Ja, hier haben sie eine Abkürzung gebraucht, weil die Hauptstraße daneben von den Wassermassen vollständig zerstört wird. Aber das hier ist nur ein Beispiel, weil die Überschwemmungen von 2024 zerstörten Straßen in alle Richtungen und riesen auch viele, viele Brücken ein. Ja, das Problem ist, da Brasilien keine Güterbahnnetz besitzt, wird unsere gesamte Produktion, landwirtschaftliche und industrielle Güter, per LKW transportiert. Ja, und zum Ende sogar die Tankstellen,
die hätten keinen Triebstoff mehr. Ja, aber ja, das Wassermassen zerstört nicht nur Straßen, sondern die Ernten, die Bauern und mehrere Dörfer und Städte würden überfluten. Wir haben hier gerechnet, in unserer Region in dieser kurzen Zeit gegen 1000 Millimeter Regen gehabt. Das kann man sich gar nicht so vorstellen. Nein, das kann man sich wirklich nicht vorstellen. Und ich habe die Spuren die ganzen 4 Wochen eigentlich immer wieder gesehen. Was Elias hier so eindrucksvoll geschildert hat, das ist bemerkbar. Und dass das in Deutschland so untergegangen ist. Ich habe zumindest damals vor 2 Jahren überhaupt nichts davon mitbekommen. Und dabei sind die Spuren einfach so unverkennbar. So, das ist jetzt der Blick vom Balkon von Elias aus, da wo er wohnt, da wo ich die 4 Wochen verbracht habe. Dieses tiefe Tal, dieses wunderschöne, ruhige Tal, das hat sich in einen reißenden Fluss verwandelt. Da habe ich gewohnt die 4 Wochen. Ist das nicht schön? Das ist sowas von eine Idylle, quasi mitten im Urwald. Und hier sieht man dann auch, da unten, das ist tief runter, das ist extrem steil. Und dass das Wasser da quasi bis hier oben gestanden hat, da wo wir jetzt gerade stehen und runter gucken, das kann man sich im Grunde genommen überhaupt nicht vorstellen. Aber es ist Regenzeit. Und ja, man kann etwas erahnen, wenn man ein solches Bild sieht. Und diese Idylle war bedroht. Glücklicherweise hat es ihn dann am Ende doch nicht erwischt. Wenn ich angekommen bin. Oh, guckt mal, Kakteen. Och, Wahnsinn. Die Rua Samsaida. Und dann der Wald da oben. Ja, ich gehe dran vorbei. Es ist nicht ganz so steil, aber steil genug. Ich halte die Kamera im Moment vor dem Bauch. Sollte sich tatsächlich irgendjemand melden, muss er warten, bis ich mal wieder runter gucke. Jo. Ja, kleiner Mann. Hallo, guten Morgen. Oder Mahlzeit. Freundliche Begrüßung. Oh, schaut euch diese Pracht an. Das hat man auf dem Hinweg gar nicht so gesehen. Ja, jetzt wäre ich beinahe ins Loch gestürzt. So, das Kreuz des Südens. Da, von anderen Perspektive aus. Und das ist, schaut's euch an, Wahnsinn. Echt schön. Da gehen wir dann auch nochmal hoch. Und von da aus kann ich ganz tolle Aufnahmen auf die Stadt nehmen. Oh, schaut. Ja, hier in Brasilien gibt es auch ein VW-Werk, aber der war schon ein bisschen älter. Toll. Ja, alle eigentlich bekannten Automarken haben hier in Brasilien Fabriken. Die Typen sehen teilweise
komplett anders aus als bei uns. Ja, noch ein VW Derby. Jetzt aus der hohlen Hand, weil ich bei dieser Steigung das Handy nicht so unbedingt vor Augen haben will. Aber ich hoffe, ihr seht trotzdem genug. Es ist einfach nur zu schön. Wow. Ich liebe es, diese Vegetation. Wie habe ich immer so schön gesagt, da kann der Hunsrück einpacken. Ja, das kann er wirklich. Das ist ein Vorort hier in Santa Cruz do Sul, das von der Überschwemmungen in 2024 stark betroffen war. Ja, die Häuser rechts im Video sind seit 2 Jahren unbewohnbar. Ja, die Leute können nicht mehr reingehen und darin leben. Kann man nicht so gut sehen, aber hinter den Häusern, der Boden hat schon nachgegeben und die Häuser können runterbrechen. So ist nicht mehr so sicher, da drin zu wohnen. Ja, kann man auch nicht so gut sehen hier in dem Video, aber die Straße hier, mitten auf der Straße, das gab einen großen Riss. Die Straße hat gerissen und auch senkte sich um etwa 20 Zentimeter ab. So, es waren auch gegen 2 Wochen hintereinander starke Regenfälle und viel Wasser, das die Straßen eindrang. Ja, wie man links im Video sieht, da gibt es hohes Gras, ja, Naturschutzgebiet, Naturwald auch. Das war auch so sehr gefährlich, weil es könnte alles so runterkommen. Und der Zivilschutz, die Gemeinde, die Polizei und die Feuerwehr, die sind im Einsatz. Alle waren sehr aufmerksam und gaben eine große Alarmierung heraus. Ja, sie kamen und sagten, wir sollten alle raus von Häusern, alle die Häuser zu verlassen und sich zur Sicherheit zu bringen, weil das Risiko war so sehr groß. In viele andere Plätze, es gab schon große Katastrophen. Also ich und meine Frau und die Hunde, wir sind für eine Übernachtung zum Freunden an der Freundschaft gegangen, aber nächster Tag wieder zurück und mal angeschaut hier und doch zu Hause geblieben, aber immer beobachten. Wir konnten auch nicht irgendwo hinfahren, die Straßen waren alle gesperrt. Ja, haben wir noch nie das mitgemacht. Und nach einer Woche haben wir keinen Strom mehr gehabt, war alles immer dunkel. Haben wir keines reinige Wasser mehr gehabt, musste man Wasser von Regen holen, dass man auch etwas waschen kann. Das war schrecklich. Ich weiß nicht, ob das im Bild überhaupt rüberkommt. Ja, es wird richtig steil. Muss ich mit meinen Schuhen bei diesem Rollsplit ganz gewaltig aufpassen, dass ich nicht ins Rutschen oder Rollen komme. Ja, mein Freund hat mit dem Auto auch immer Probleme. So, ich verabschiede mich jetzt erstmal, bin angekommen.
Das ist übrigens mein Freund Elias. Wink in die Kamera alle. Wow, jetzt ist mir aber warm. Da unten ist das Brocken. Hier ist drauf. Warm, oder? Die Sonne ist schon. Nach außergewöhnlich starken Regenfällen im Süden Brasiliens kämpfen die Menschen weiter gegen die Wassermassen. Im Bundesstaat Rio Grande do Sul stehen ganze Landstriche unter Wasser. Straßen und Häuser wurden überschwemmt. Insgesamt sind etwa 1,4 Millionen Menschen von der Hochwasserkatastrophe betroffen. Mindestens 107 kamen nach Angaben des örtlichen Zivilschutzes bereits ums Leben. Ich hoffe, ich habe euch jetzt mal einen kleinen Eindruck hinterlassen. Elias hat mit Sicherheit dafür gesorgt. Es, ja, hat für sich gesprochen. Macht es einfach nur gut.